Studententraum von Alexis Anselm Rumpelt unter dem Pseudonym Alexis A. aus Die 10. Muse, Dichtung von Brettel und Fürs Brettel, gelesen von Alisa Julie. Mir träumt, ich hätte einen Onkel in Südamerika, der wäre als reicher Kaufherr gestorben an Podagra. Auf seinem toten Bette, da hätte er röchelnd gesagt, ihr Herren, sitzt als Eitel, darum man sich schindet und plagt. Ich habe Millionen gesammelt und muss nun doch hinweg, so will ich mein Geld denn vermachen für einen milden Zweck. Ich habe einen lieben Neffen im durstigen deutschen Land, dem sei mein großes Vermögen großmütig zugewandt. Doch hätte er eine Klausel, voll frommen Sinns erdacht, ich müsste das Geld verzechen in einer einzigen Nacht. Mit glühend durstiger Kehle wacht ich vom Schlummer auf. Ach, liebes du, guter Onkel, und stirbst auch gleich drauf.